Please give me a sign. Show me your mind, 'cause I can't walk alone. Golden horizon, I see the sun rising, but you're still drawing lines. Ja, perfekt. Ich leg das mal alles hier rein. Müssen wir uns merken. Da bist du. Tja. Ah, so sieht sie aus. Okay, wir haben das Mädel. Platzieren. Dann, nein! Ja, ich hab schon gesehen, das war ein Fehler. So. Holzbrikett. 2 Stunden. Das kleine Waffenhandbuch. Iss den mal. Danke. Zurück. Dann, wo haben wir das Buch drinnen? Hier. Sehr gut. Irgendwas wollte ich noch. Muss ich mal ins Inventar schauen. Genau. Ablegen. Das lassen wir hier. Dann ablegen. Schlafen werden wir hier. So. Nee, das war falsch. Genau, hier schlafen wir. Sehr gut. Ah, ich bin so richtig, ja, übermütig gerade, weißt? Wo legen wir die Steine hin? Die Steine könnten wir rauslegen. Hierher. Ja, genau. 17 Minuten. Die braucht wirklich 11 Minuten, durch eine Tür zu gehen. Schrecklich. Das, das, das. Was haben wir noch im Inventar? Die vier Lampenöle. Na komm. Stell dich nicht so an, Baby. So. 7 Minuten. Hast aber noch was verdient. Okay. Jetzt noch eine Waffe finden und dann wär ich glücklich. Sehr gut. Ach, hier, da ist super aufgeräumt, ha? Heilige. Heilige Kuh. Muh. Wir benötigen mal das. Dann, nein. Nein. Benötigen zuerst mal das Grundnahrungsmittel, Wasser. Nimmst hier noch eine. Danke, Mauserl. Gut, wir haben jetzt 2 Stunden 18 Minuten Zeit. 29,42 ist auch schön, ja. Da. 4 Stunden. Hier haben wir schon soweit alles ausgeräumt. Holzkohle nehmen. Zack, brack. Tja. Ich sehe da Leder. Keine Waffe. Dafür eine Revolverpatrone. Ah, da haben wir schon reingeschaut. Nö. Können wir dann alles mit runternehmen. Dann habe ich gesagt, die Truhe nehme ich mit hinunter. Kurzer Augenblick, damit ich was sehe. Für was nehme ich, für was? Ich weiß es nicht. Ja, lassen wir das Thema. So. Schau. Antiseptikum. Alle nehmen bitte. Sehr geil. Hier haben wir auch genügend Brennholz. Du. Hier ist auch genügend Holz. Aber jetzt kann ich sie mal. Das Wasser, ich bin ein Trottel. Kruzifix, jetzt läuft wieder alles schief. Aha! Die nehmen wir mit runter. Revolvermunition, sehr schön. Jetzt müsste halt nur der Revolver da sein, bevor ich durchdreh. Nehmen wir mit runter. Hammer Holz? Nö. Ah, ich hör's schon. Ja, hilft ja nichts. Ach so, ich bin auch immer in diesem Modus drinnen. Na komm. So, was leg ich sie mal schlafen, die Madame? Ich riskier gerade zu viel. Nicht gut. Okay. Toll. Gut. Wart a bissel, die Fackel können ma zerlegen. Aktionen zerlegen. Da haben ma drei Stück. Sehr gut. Dann, was haben ma hier? Ah, da war das Holz herin, genau. Und hier können ma den Scheißdreck reintun. Und ich hab immer geglaubt, in Fallout 4 nimmst viel Blödsinn mit. Aber dieses Spiel übertreibt's in dieser Hinsicht. Tu mal die Hälfte hierher. Ich tu mal die Gewehrmunition weg und die hier. Ja, wir finden ja momentan diesen dummen Revolver eh nicht. Das Lampenöl tu ich derweil raus. Brauchen wir derweil auch nicht. Muss Platz sparen. So. Die Holzkohle nehmen wir mit. Leer, leer. Ah, hier war das Dings drinnen, genau. Wart a bissel. Ah, das ist gekocht. Sehr geil. Ja, sicher. Iss das mal, Mädchen. Sehr geil. Was können wir hier reintun? Alles Gewand, was wir jetzt mal nicht brauchen, hauen wir jetzt mal hierher. Ja, a bissel. Trink das. Momentan kannst du's dir leisten, später eh nicht mehr. Okay. Dann so. Perfekt. Das lassen wir alles so, kochen tun wir später. Vorerst müssen wir schauen, dass wir die Dinge halt zusammenkriegen, wie wir sie brauchen. So. Zunderbündel, bla bla blub. Passt. Zurück. Wie schaut's jetzt mit dem Gewicht aus? 22, jetzt schauen wir gleich mal, was die gute Dame. Ablegen, ablegen. Ablegen. Wart a bissel, ich mach was anders. Genau, hier tun wir das Gewand rein. Abgenutzte Arbeitsstiefel. Ah, die wollte ich tragen, genau. Na ja, viel hat sie aber nicht an, die Gute. Egal. Viel hat sie nicht an. Egal. Den kannst du noch mitnehmen. Im Moment laufen wir eh nur an Orte, die etwas wärmer in seinem Sein sind. Wo war denn das jetzt hier? Mal schauen, wie spät ist es? Vormittags. Nimm einfach mal die Wasserflasche mit, einen von hier und die zwei. Hab ich die Fackeln dabei? Ich glaub, ja. Da müssen wir uns ein bisschen beeilen. Ich hab jetzt noch einiges vor. Weil ich möchte jetzt gleich für die weitere Tour die Weichen stellen, wie man so schön sagt. Warte mal. Hier haben wir Holz für später. Ich weiß, Zunderbündel habe ich schon genug, aber man kann ja nie genug haben. Einen Kochtopf. Aha. Komm, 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 komm. Keine Zeit. Oder nicht viel. Ich habe in dieser Aufnahme noch etwas vor. So. Ich glaube nicht, dass hier drunter der Revolver ist. Ich hab mit dem Revolver jetzt keine Chance mehr oder nicht viel Glück. Nehmen wir mit. Wir haben ja momentan oder derzeit ja gut gelernt, mit den Wölfen fertig zu werden. Inklusive der Fackel und ein paar Steinen. Ha, ha, ha. Du sollst den Stuhl... Mädchen. Danke. Cool. Ich würd so gern den Teddy mitnehmen. Darf man aber nicht. Schade. Okay. Raus hier. Und dann gleich rüber zur Bank. Hier ist nichts. War bei den Autos nicht. Das nutzt mir alles nichts. Ich finde das Gewehr nicht, ich finde den Revolver nicht. Scheiße. Hauptsache, die Batterie ist da. Nö. Und ja, falls es dich interessiert, der Puma ist da aktiviert und der Händler. Toll. Tolle Wurst. Da, stellen ma gleich hier ab. Toll. Jeden Rotz finde ich. Aber das, was ich wirklich benötigen würde, da sagt das Spiel, leck mich. Naja. Gut, mal rüber in die Bank. Vielleicht haben wir dort ein Glück. Sehr gut. Entschuldigung. Na? Hier noch mal rein. Ja, wie gesagt, es ist halt der pure Zufall, hilft hier auch sehr viel. Du kannst da Glück haben und du kannst da Pech haben. Egal. War die gekocht? Nee, die ist roh. Wurst. Pustekuchen. Da müssen wir nähen. Unser Gewand, oder das bisschen Gewand, was wir haben, müssen wir herrichten. Ich glaub, bevor wir in die Bank gehen, werden wir ausräumen müssen. Aqua Minerali, okay. Auch in Ordnung. Nö. Hier gibt's ja keinen zweiten Stock, gell? Nö. Ja, damit ich mich a bissel auskenn, weißt? Gut. Auch gut. Toll. Hauptsache zig Millionen Batterien. Ja, wir müssen Bauernhof runter, hilft nichts. Und ich glaub, dass wir dort auch das Brecheisen finden werden. Ich erinnere mich daran, meinen Übungsvorrat hinter der Orgel wegzuräumen. Ist nicht mehr viel. Okay, passt. Gut, jetzt noch in die Bank. Und dann schauen wir, dass wir runter zum Bauernhof kommen. Vielleicht finden wir da etwas Positives. Ja gut. Gewehrpatrone. Naja. Ich werfe die Gewehrpatrone einfach auf die Wölfe. Oder die Schwiegermama, die nicht vorhanden ist. Kaffee. Kaffee, sehr gut. Damit befriedigt mich das Spiel wieder. Damit sind wir wieder mal so halbwegs Freunde, wir zwei. Ich kotze im Strahl. Hier in der Bank könnt ma ein Notlager aufschlagen. Immer gut. Spiel. Schön langsam werden wir ja wieder Freunde. Mit dem Kaffee zeigst mir das wieder. Ja, da können wir uns was einfallen lassen. Das sind so viele Behältnisse. So. Das zerbrochene Eisen, ich hab's schon gesehen. Cool. Da krieg ich doch glatt dünnen Stuhl. Und da ist wieder nur Scheiße drin, wett ma. Da. Das ist eine Spielerei. Aber wir haben ja Zeit. Weißt, da hab ich dann wieder Geduld. Und wenn's... Glück gehabt. Und wenn's jetzt aber um den Revolver geht, hab ich keine Geduld mehr. Weil der muss sein. Sehr gut. Ich glaub, die Bank werden wir uns herrichten. Geil.